Auf den Geschmack kommen Etwas mögen lernen Früher mochte sie scharfe Speisen nicht, aber jetzt kommt sie langsam auf den Geschmack. Gewicht haben Viel bedeuten, wichtig sein Seine Meinung hat bei seinen Kollegen großes Gewicht. Ins Gewicht fallen Wichtig sein Wenn wir nur wenige sind, fällt natürlich die Hilfe von jedem ins Gewicht. An Gewicht verlieren Unwichtiger Leichter werden In der Firma hat er ziemlich an Gewicht verloren, seit der neue Chef im Amt ist. Gewinn machen Erzielen Verdienen Profitieren Sie hat mit Aktiengeschäften enorme Gewinne erzielt. Gewinn abwerfen Bringen Profitabel sein Sein Geschäft war von Anfang an keinen Gewinn ab. Jemandem Glauben schenken Jemandem Glauben Du hast mich schon so oft belogen, dass ich dir keinen Glauben mehr schenken kann. Den Glauben verlieren Die Hoffnung aufgeben Kein Vertrauen mehr haben Wenn man immer wieder enttäuscht wird, muss man doch seinen Glauben an die Menschen verlieren, oder? Jemandem Glück wünschen für Für jemanden Gutes erhoffen für Ich wünsche dir Glück bei der Stellensuche Sein Glück versuchen Etwas riskieren Er wollte sein Glück versuchen und ging ins Casino Dem Glück nachhelfen Schummeln Schwindeln Wenn er nicht auf ehrliche Weise gewinnen kann, dann will er seinem Glück eben nachhelfen Das Gras wachsen hören Geheimnisse stets erfahren Vor ihr kannst du nichts verheimlichen, weißt du Sie ist jemand, der das Gras wachsen hört Ins Gras beißen Sterben Wenn er ins Gras beißt, wird es wohl nicht nur Tränen geben Er war nicht bei allen beliebt Die Hand erheben gegen Jemanden angreifen Schlagen Bedrohen Rebellieren gegen Immer noch müssen es viele Frauen erleben, dass ihre Männer die Hand gegen sie erheben Die Hand aufhalten Sich bezahlen lassen für Korrupt sein Dass man in manchen Ländern gerne die Hand aufhält, weiß man Aber dass es bei uns nicht besser ist, glauben viele nicht Etwas in die Hand nehmen Etwas beginnen Etwas unternehmen Etwas organisieren Es ist doch immer das Gleiche Nichts geschieht, wenn man es nicht selbst in die Hand nimmt Auf der Hand liegen Offensichtlich sein Die Vorteile einer Zusammenarbeit mit diesem Partner liegen auf der Hand Wenn du diese Stelle unbedingt willst, dann habe ich da jemanden an der Hand, mit dem du sprechen solltest Jemandem an die Hand gehen Jemandem zur Hand gehen Kannst du mir nicht zur Hand gehen, ich schaffe es nicht alleine Jemanden in der Hand haben Jemanden zu einer Sache zu zwingen können Jemanden erpressen können Er hat ein dunkles Geheimnis aus meiner Vergangenheit entdeckt und jetzt hat er mich in der Hand Hand anlegen Anpacken Mithelfen Wenn du auch Hand anlegst, sind wir schneller fertig Letzte Hand anlegen an Etwas vollständig fertigstellen Vorbereitungen beenden Morgen findet die Einweihungsfeier statt Man legt gerade letzte Hand an die Dekoration Unter der Hand kaufen Verkaufen Günstig Schwarz kaufen Verkaufen Das Fahrrad, das du unter der Hand gekauft hast, dürfte gestohlen sein Auf der Hand liegen Offensichtlich Klar sein Er antwortet sehr nervös Es liegt auf der Hand, dass er etwas zu verbergen hat Etwas hinter vorgehaltener Hand sagen flüstern Etwas inoffiziell Im vertrauten Kreis sagen Man erzählt sich hinter vorgehaltener Hand, dass der Minister wohl zurücktreten wird Auf den Geschmack kommen Etwas mögen lernen Früher mochte sie scharfe Speisen nicht, aber jetzt kommt sie langsam auf den Geschmack Gewicht haben Viel bedeuten Wichtig sein Seine Meinung hat bei seinen Kollegen großes Gewicht Ins Gewicht fallen Wichtig sein Wenn wir nur wenige sind, fällt natürlich die Hilfe von jedem ins Gewicht An Gewicht verlieren An Gewicht verlieren Unwichtiger Leichter werden In der Firma hat er ziemlich an Gewicht verloren, seit der neue Chef im Amt ist Gewinn machen Erzielen Sie hat mit Aktiengeschäften enorme Gewinne erzielt Gewinn abwerfen bringen Profitabel sein Sein Geschäft war von Anfang an keinen Gewinn ab Jemandem Glauben schenken Jemandem Glauben Du hast mich schon so oft belogen, dass ich dir keinen Glauben mehr schenken kann Den Glauben verlieren Wenn man immer wieder enttäuscht wird, muss man doch seinen Glauben an die Menschen verlieren, oder? Jemandem Glück wünschen für Für jemanden Gutes erhoffen für Ich wünsche dir Glück bei der Stellensuche Sein Glück versuchen Etwas riskieren Er wollte sein Glück versuchen und ging ins Casino Dem Glück nachhelfen Schummeln Schwindeln Wenn er nicht auf ehrliche Weise gewinnen kann, dann will er seinem Glück eben nachhelfen Das Gras wachsen hören Geheimnisse stets erfahren Vor ihr kannst du nichts verheimlichen, weißt du Sie ist jemand, der das Gras wachsen hört Ins Gras beißen Sterben Wenn er ins Gras beißt, wird es wohl nicht nur Tränen geben Er war nicht bei allen beliebt Die Hand erheben gegen Jemanden angreifen, schlagen, bedrohen, rebellieren gegen Immer noch müssen es viele Frauen erleben, dass ihre Männer die Hand gegen sie erheben Die Hand aufhalten Sich bezahlen lassen für Korrupt sein Dass man in manchen Ländern gerne die Hand aufhält, weiß man Aber dass es bei uns nicht besser ist, glauben viele nicht Etwas in die Hand nehmen Etwas beginnen Etwas unternehmen Etwas organisieren Es ist doch immer das Gleiche Nichts geschieht, wenn man es nicht selbst in die Hand nimmt Auf der Hand liegen Offensichtlich sein Die Vorteile einer Zusammenarbeit mit diesem Partner liegen auf der Hand Jemanden an der Hand haben Bekannt sein mit Der helfen kann Beziehungen haben Wenn du diese Stelle unbedingt willst, dann habe ich da jemanden an der Hand, mit dem du sprechen solltest Jemandem an die Hand gehen Punkt Jemandem zur Hand gehen Jemandem helfen Jemanden unterstützen Punkt Jemandem beispringen Kannst du mir nicht zur Hand gehen? Ich schaffe es nicht alleine Jemanden in der Hand haben Jemanden zu einer Sache zu zwingen können Jemanden erpressen können Er hat ein dunkles Geheimnis aus meiner Vergangenheit entdeckt und jetzt hat er mich in der Hand Hand anlegen Anpacken Mithelfen Wenn du auch Hand anlegst, sind wir schneller fertig Letzte Hand anlegen an Etwas vollständig fertigstellen Vorbereitungen beenden Morgen findet die Einweihungsfeier statt Man legt gerade letzte Hand an die Dekoration Unter der Hand kaufen Verkaufen Günstig Schwarz kaufen Verkaufen Das Fahrrad, das du unter der Hand gekauft hast, dürfte gestohlen sein Auf der Hand liegen Offensichtlich Klar sein Er antwortet sehr nervös Es liegt auf der Hand, dass er etwas zu verbergen hat Etwas hinter vorgehaltener Hand sagen flüstern Etwas inoffiziell Im vertrauten Kreis sagen Man erzählt sich hinter vorgehaltener Hand, dass der Minister wohl zurücktreten wird Hier ist noch etwas zu verbergen Auf住me natur Ingom Drogen Drogen Drog Drogen